Hey, was habts denn ihr da im Gesicht? Frühstücksmaske nennt sich das. Das ist total entspannend. Lauter frische Sachen vom Frühstücksbuffet. Avocado, Joghurt, Honig und Gurken. Und das macht ein schönes Gesicht. Danach ist deine Haut porentief rein. Ja, wenn das so ist. Also, ich weiß aa net. Ich glaab, diese Frühstücksmaske is nix für mich. Das brennt und das juckt. Was hast denn du drauf da? Ja, die Sachen vom Frühstücksbuffet halt. Butter, Müsli, Kaba und Kässcheiwen für die Augen. Vielleicht hättst noch ein paar Walnussen naufi da sollen. Warum? Sind die aa gut fürs Gesicht? Na, aber fürs Hirn. Hey, was machst denn du da? Ja, trainieren. Bauch, Beine, Po. Und was machst du? Ich glaub, ich mach nur Bauch. Sagt's einmal, wo seid's denn die ganze Zeit? Wir wollten doch wellnessen. Ja, das war eine super Idee von dir. Was heißt denn da eine super Idee von dir? Habt ihr schon ohne mich angefangen, oder was? Na gut, so Rogschädler, wie ihr alle seid, habt ihr schon ein Gesichtspeeling mit einem 80er Schleifpapier hinter euch? Oder a jeder acht halbe hinterlebt? Schleifpapier, was ist das denn? Du hast doch gesagt, dass wir mit einer Kneipentour anfangen sollen. Das hat sie gesagt. Kneipentour? Mei, ihr seid ja die Deppen. A Kneippkur, Wasser treten, versteht's? Woher soll das ich riechen? Wieso sollen wir das Wasser treten? Das hat uns gar nichts zu tun. Aber ich tu euch gleich was. Seit 2 Stunden steh ich da umeinander und wart auf euch. Meint's, ob das so schön ist? Na ja, also wenn das so langweilig ist, dann bringst du uns bitte nochmal vier Bier. Vorsicht, ganz dünnes Eis, gell? Wenn ihr euch jetzt nicht sofort irgendwas ganz was Besonderes einfallen lasst, dann habt ihr die letzte Zeit ein Bier bei mir gekriegt. Dann gibt's für jeden von euch Hausverbot. Warte mal, da müssen wir doch eine andere Lösung können. Ja, das kann nicht sein. Lösung finden können. Ja, lass uns mal zusammen, lass uns mal. Und wie ist das? Na, moin ich, habt's nochmal Glück gehabt, Jungs. Puh. Oh. Also. Na, na, na. Und jetzt werden Beine enthaart. Muss das sein? Hausverbot.